Dies ist die Geschichte der Musik, meiner Musik. Sie beginnt ohne Anfang und sie verebbt ohne Schluss. Ungeboren ist dies die Geschichte des Klacks und der Harmonie. Alles ist Erinnerung, alles ist Gegenwart, meine Seele sei die Melodie. Woran ich mich erinnern kann, der Fluss und die Glocken und das Licht über den Wiesen. Doch wer bin ich? Und plötzlich wusste ich, da ist die Sonne, aber ich bin nicht die Sonne. Unter meinen Füßen die Kiesel, aber ich bin nicht die Kiesel. Vor mir der Fluss, aber ich bin nicht der Fluss. Vater hinter mir im Gras, in dem er fast verschwand, nur der Kopf war zu sehen, spielte seine Flöte, die Geige. Überall war der Klang, überall war Vater, überall. Und ich war nicht Vater, die Sonne, die Kiesel, der Fluss, nicht ich. Aber ich war hier. Ich. Wer war ich? Ich. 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 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020